Op de Boumer kënn is flécken, op de Boumer sicher klar. Schuba Mok Orangeli, VCA, das Kränli und Rita, die schaffet genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spaß. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Op de Boumer kënn is flicken, op de Boumer sicher klar. Die Lisette, der Pipsi, der Kevin, der Lumpen, schaffet all zusammen und manchmal stehen Gumpen. Op de Boumer kënn is flicken, op de Boumer sicher klar. Morgen miteinander. Morgen miteinander. Was machen wir heute? Ja, es ist so etwas Lustiges. Also, ihr habt heute alle frei. Und ich gehe ein bisschen hinter die Werkbank und mache ein paar Fensterräume. Oh, was? Also gut. Bäh! Fort! Wäh! Hau ab! Pipsi, du musst Schiss haben. Ich bin eine Vogelscheuche. Ich verscheuche Vögel, das ist meine Aufgabe. Oh nein, jetzt hat er nicht einmal Angst. Hey Luppe, solltest du nicht arbeiten? Der Bauer hat gesagt, auf dem Feld sind ganz viele Vögel, die am Säumli fressen sind. Du gehst ihm aber nicht täteln, dass ich zu spät komme, gell? Ich muss gehen, Lumper, ich bin auch zu spät. Der Bauer wartet auf mich. Nur noch einen Moment, Kevin. Wenn du ein Vogel wärst, hättest du dann Angst vor mir? Ich weiss nicht, ich bin ja kein Vogel, oder? Du, der Gleiche. Mach halt etwas Gefürchtiges. Bäh! Also, Besser geht's nicht. So hat's mir mein Lumpenpapa gezeigt und er hat's von meinem Opa Lumpen und der hat's. Ja, vielleicht lassen sich die heutigen Vögel einfach nicht mehr von Vogelscheuchen verscheuchen. Und was ist mit meiner gefürchigen Spitznase und meinen langen gefürchigen Armen und überhaupt? Und, Probier's doch einmal mit ein bisschen Vogelscheuche-Karate. Ich muss jetzt gehen. Lass mal, Pipsi. Ich kann dich schon verschrecken. Wart's ab. Hua! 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 Hahaha, das soll euch verschrecken, Vögel. Mist, da hat's ja gar keine Vögel. Hätte ich mir vorher sollen überlegen. Hua! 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 Hui! Hua! Nach links, 2, 3, 4, 5, Orangeli. 6, 7, 8, 1, Orangeli. 2, 3, 4, 5. Oh, Entschuldigung, Bob, ich mache meine Übungen, weißt? Wieso kannst du nicht ein bisschen gehen, ja, für mich gehen ein Maßband entlehnen? Aber Im du hast Bauer. doch selber schon eins. Ja, aber im Bursis ist viel besser als meins. In dem Fall, bis nachher, gell? Langsam, Orangeli, musst nicht pressieren. Ich brauch's noch nicht gerade jetzt. Ah, endlich Ruhe und Frieden. Bob, wie viele Fensterrahmen hat das Haus? Weisst, Mocke, das hängt ganz vom Haus ab. Wieso? Oh, weil alle Häuser verschieden sind. Aber das ist. Weisst was, Mocke? Schau doch einmal, ob du das Orangeli noch könntest einholen. Aha, gut, Bob. Bis später dann. Hey, Orangeli, warte auf mich! Hua! Hua! Lumpen, ich bin wieder da. Oh, du siehst dann anders aus. Was meinst du damit? Du siehst anders aus. Hast du vielleicht ein neues Halstuch oder eine neue Hose? Hoi Kevin, hoi Lumpen. Hey Lumpen. Wo ist deine Nase? Keine Nase. Oh, guter Witz. Oh, wo ist sie? Oh. Bitte helfen mir beim Suchen. Ohne Nase bin ich doch kein Vogelscheuche mehr. Die Vögel lachen mich aus. Helfen mir. Bitte, bitte, bitte. Niemand darf mich ohne Nase sehen. Beruhig dich, Lumpen. Also, wann hast du deine Nase zuletzt gesehen? Ich weiss doch nicht, Kevin, das ist das Problem. Ich meine, ich habe doch immer eine Nase gehabt, oder nein? Du musst dir Schritt für Schritt überlegen, was du gemacht hast. Wie ein Detektiv. Aha, ich habe gestern Nacht in der Schule geschlafen, genauso wie immer. Und am Morgen bin ich am Weg nachgelaufen. Komm, wir gehen suchen. Aber ich kann doch nicht fort, der Bauer wird total hässig. Kein Problem, Lumpe. Du bewachst dein Feld und der Mocker und ich gehen den Weg absuchen. Und ich fahre auf dem Rückweg noch schnell bei der Schür vorbei. Danke. Ihr sind dann gute Freunde. Oh. Ich muss mir eine neue Stelle suchen. Kein Vogel nimmt mich mehr ernst ohne meine Nase. Oh. Jetzt haben wir überall geschaut und wir haben sie nicht gefunden. Ich weiss, aber wir müssen weiter suchen. Der Lumpen braucht doch eine Nase. Vielleicht finden wir etwas, wo wie seine alte Nase aussieht. Etwas, wo lang und spitzig ist. Das ist eine gute Idee. Können wir es flicken? Sicher, klar! Oh, ihr sind's. Habt ihr meine Nase gefunden? Also, nicht eigentlich. Wir haben überall geschaut, leider. Aber wir haben ganz viele Sachen gefunden, die genauso aussehen wie deine alte Nase. Schau. Das ist wirklich nett von euch, aber Du, der Blödlumpe. Probier's doch mal aus. Oh, also gut. Aber schaut erst, wenn ich sage. Tada! Ihr dürft nicht lachen. Oh. Wie wär's mit der? Nein, die ist zu gross. Und die? Aber die geht. Ah, nicht schlecht. Ja, aber ist ja knirchig. Also, jetzt ist nur noch eine übrig. Wie sieht die aus? Die passt nicht zu dir, Lumpe. Ich gebe es auf. Jetzt. Oh je, Lumpe, was ist passiert? Ja, irgendetwas. Oh, wow, Lumpe. Deine Nase, sie ist wieder da. Hurra! Aber wie ist das nur passiert? Ich glaube, sie ist ins Maulwurfsloch gefallen. Genau, wahrscheinlich dann, wo ich mein Karate gemacht habe. Karate? Du musst als nächstes Mal besser aufpassen, Lumpe. Ich habe einfach Schiss gehabt, dass die Vögel keinen Schiss mehr haben von mir. Oh, Lumpe, du bist die gefürchtigste Vogelscheuche, die ich kenne. Sicher? Ja, ist er gefürchtig? Sicher, klar! Der Lumpen ist wieder am Gumpen. Oh. So, fertig. Gar nicht schlecht. Obwohl Eigenlob stinkt. Gut gemacht, Bob. Wo bleiben echt nur der Mocken und Orangschli? Sie sind schon lang fort. Oh. Komm, Schuba. Wir können sie, glaub ich, gescheiter suchen. Finde ich gut, Bob. Hä? Oh. Ich glaub's ja nicht, Schuba. Wir könnten meinen, sie hätten den ganzen Tag gearbeitet. Dabei haben sie doch frei gehabt. Für was haben sie denn das Zeug da gebraucht? Oh, oh, Lumpe, hast du mich jetzt verschreckt? Oh, sicher, Bob? Ehrlich? Ja, ganz sicher. Entschuldigung, Bob, aber ich bin halt der Vogelscheuche. Ah, hi, Bob. Entschuldigung, aber ich bin ein bisschen eingedöset. Hey, ich gehe jetzt gerade noch zur Burg das Maßband holen. Es ist schon gut, Orangschli. Ich bin fertig mit den Fensterrahmen. Kommen die zwei Schlafkappen. Wir gehen heim. Ciao, Lumpe. Tschüss, Lumpe. Ja? Ciao, du gefürchtige Lumpe, du. Aha, so gefällt's mir wieder besser, Lumpe. Pass auf, der Lumpen ist am Gumpen. Bäh! Wow.